Stockbrot einfach. Ich bin auch ready. Jetzt geht's los. Guten Morgen und damit herzlich willkommen zu einem neuen und auch letzten Video von mir auf diesem Kanal. Ich bin Sven, ich bin jetzt schon seit 5 Monaten hier in Australien und da ich meine letzten 3 Wochen, die ich habe, noch so gut wie möglich nutzen möchte, habe ich mich nochmal dazu entschieden, auf einem Schulausflug mitzukommen. Wir gehen einmal zu einer Farm, zu einer Insel, da gehen wir schnorcheln und zu einer Getränkefabrik. Dahin nehme ich euch gerne mit. Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video. Ich bin jetzt abgeholt von Hannes' Gastfamilie. Die einen oder anderen kennen Hannes schon. Man könnte meinen, ich habe ein bisschen viel dabei für 3 Tage. Aber da sind ja auch meine Flossen dabei, weil natürlich kann man sich doch welche ausleihen, aber ich habe meine eigenen jetzt schon dabei. Hier in Australien, da nehme ich die auch mit. Deswegen ist meine Tasche so voll, weil ich halt auch die ganzen Schnorchelsachen mitgenommen habe und so. Ich muss jetzt ein bisschen beeilen, weil ich glaube, die könnten schon da sein. Freunde, wir sind jetzt in der Schule. Da ist Hannes, da ist Lori, da ist unser Gepäck und da ist Vincent. Wir sind alle müde, aber wird geil. So Freunde, es geht los. Hey! Thank you. Okay Freunde, es geht los. Da ist Lori, da ist Hannes. Peace out. Jetzt kurz Snack, lecker Frühlingsrolle. Hello! Wie süß. Ja, kurz meine Koordinatorin, die ist mit hier auf dem Trip. Und mit 2 anderen Lehrern kurz ins Video reingesprungen einfach. Da sind wir. Guckt mal. Wir haben eine Gans gefunden. So Freunde, wir sind jetzt angekommen. Wir sind hier, keine Ahnung, ob es hier Essen gibt, ich hoffe. Hier ist ein kleiner See mit Gänsen. Voll schön hier. Wir hatten jetzt kurze Einführung und jetzt ist Essen. Boah, guckt euch den Burger an. So gut, wow. Das ist unser Haus, Freunde. Die anderen beiden sind halt schon gefühlt da. Was? Du musst kurz helfen, Jungs, noch nicht. Noch niemand rein. Noch niemand rein. Das ist ja geisteskrank. Das ist wirklich krass. Freunde, ich habe gerade Chooser gewonnen, das heißt, das ist mein Bett. Die anderen haben ein Einzelbett. Das hat mein Leben gerade so schön gemacht. So Freunde, wir laufen jetzt und wir haben irgendwie jetzt eine Farmbesichtigung mäßig. Die Tiere angucken. So. Hallo! Das ist so süß. Wow! And before you leave, let me know. They're like half the size of that one. Hallo. He won't bite you. Oh. Wir sind jetzt im Meerschweinchen-Käfig. Das ist ein großes Meerschweinchen. Das da hinten ist das Süßeste eigentlich. Aber wir kriegen keins gefangen. Er isst hier gerade meine Möhren. Wie süß ist er? Wie süß. Das ist meine Hand, Kollege. Da. So ein Feini. But sitting around the fire during that sun is crazy. Ja.
Caro hat es gerade gesagt, es ist verrückt hier am Feuer zu sitzen, weil es ist schon sehr warm. Aber wir kochen jetzt irgendwie ein Brot. Wie hieß das, Hannes? Demper? Weiß ich nicht, Stockbrot. Irgendwas machen wir. Wir machen jetzt Stockbrot einfach. Die uns zwar verarscht. Die sagen so, ja, es ist Original Brot und jetzt wird es Stockbrot, aber ist okay. So, hier ist mein Stockbrot. Ja, meins war als erstes fertig. Jetzt bin ich hier ganz alleine. Die haben mir gesagt, ich muss hier hin. Die anderen sind halt einfach noch beim Feuer jetzt. Egal, ich warte hier einfach ein bisschen. So, wir müssen jetzt Stöcke sammeln gehen, weil wir machen heute Abend eine Feuer-Challenge. Der das beste Feuer macht, oder das erste, ich weiß nicht, darf einen Film für heute Abend aussuchen. Freunde, wir haben einen V gefunden. Wow. I have no idea what is in English. Oh, there's another one up there. Guckt mal. Hä, aber kann er fliegen? Sasha, do you know if he can fly? Or is he... I don't know. But how is it... Okay, how did he get up there? You want fire? Push it, no. Sascha! Oh! Kann fly. Kann fly. Wir haben einfach den Fluss entdeckt. Hannes ist erstmal klettern gewesen. Hier sind auch Kajaks. Es ist so schön hier, ne? Wow, wow, wow. Good job, guys. I'm going to take your secrets back to the other places. Just put everything in bag. Ich glaube, wir haben gewonnen. Sieht so gut aus. Da drüben wesentlich kleiner. Alles Aries. So schön. Jetzt geht's schwimmen. Nein, ich will nicht. Du musst. Aus Minussache. That way. Out. Come on, boys, come closer here. Wir waren jetzt schwimmen im Wasser, arschkalt. Guckt euch den Sonnenuntergang an. Wow. Okay, Freunde. So sieht das hier bei uns aus, ne? Wow. Da laufen jetzt einfach Gänse rum im Gänsemarsch. Crazy. Okay, wir werden jetzt duschen, jetzt ins Essen. Ich glaube, man sieht sich so gut, aber ich trage einen Stuhl, weil wir gucken gleich einen Film nach dem Essen. Und wir müssen unsere Stühle hier hinstellen. Und man sieht es nicht so gut. Freunde, jetzt sitzen wir hier mit Decke, mit dickem Pulli. Vincent hat sogar Popcorn bekommen irgendwie, ich weiß nicht. Wird Top Gun geschaut. Yeah. Yeah. Good morning, gentlemen. That's why it's a ferry. It's not going to wait. Yeah. Hey, do you know where we're going? Ist angekommen. Das ist mein Frühstück. Ein warmes Croissant. Oh, es sieht so schön aus, ne? Da ist der Hafen. Jetzt fahren wir gleich Fähre. So, hier sind noch ein paar andere Leute. Ich glaube, wir fahren mit dem Boot. Da drüben ist auch noch ein anderes Boot. Beide Lady Musgrave, aber ich glaube, wir fahren mit dem da. Ich habe mich niemals beschwert. Wir haben noch Joghurt bekommen und Saft, richtig geil. Und ja, jetzt warten wir. Jetzt dürfen erst die VIP-Leute auf das Boot drauf. Dann alle anderen und dann wir. Wir haben es geschafft. Hinter mir Vincent. Wir waren die Letzten, ist okay. Aber es ist so schön, ein Moment. Guckt euch das an. Auch mal liebe Grüße an die Mutti. Die liebt Hafen und Sonnenaufgänge. Das ist das Verrückteste, was ich jemals gesehen habe. Wir müssen einfach unsere Schuhe ausziehen an Bord. Wir laufen jetzt alle barfuß oder in Socken rum. Das ist so verrückt. Yo! Hier ist Vincent. Wir sind jetzt auf dem Sonnendeck. Das ist so krass. Es ist halt windig. Haare sind eh schon am Arsch, egal. Wow. Guck mal hier hinter mir. Freunde, da vorne ist die Insel. Ich weiß nicht, ob man das auf dem Video gut sieht, aber man sieht halt so diesen Kreis von der Lagune. Da in der Lagune, in diesem Kreis, gehen wir dann nachher schnorcheln. Man sieht auch auf dem Video, glaube ich, nicht so gut, aber das Wasser ein bisschen heller, noch ein bisschen flacher und mehr Korallen und so. Also da gehen wir schnorcheln.
Jetzt gehen wir Glas, Botten, Boot fahren. Ich weiß nicht, ob wir diese Tour machen oder ob wir zu der Insel rüberfahren. Ich habe es nicht ganz verstanden. Auf jeden Fall fahren wir ins Boot erstmal. So, wir setzen auf dem Boot. Gleich geht's los, alles easy. So, jetzt geht's auf die Insel, Freunde. Wir gehen jetzt die Insel erkunden. Wir gehen aber, keine Ahnung, er hat uns nichts erzählt, er hat einfach gesagt, folgt mir, und jetzt laufen wir ihm hinterher. Aber er ist schon weg, er ist so schnell unterwegs. Ah, vermutlich hier redet er mit uns. Now, this area, I guess, was rediscovered by a man, a European explorer named Bunker. He named this area after himself. This was Bunker 1. Wow. Freunde, dieser Baum, ne? Der ist umgefallen. Das sind die Wurzeln. Und dann lag der auf der Seite und dann kommt einfach aus dem Stamm weitere Wurzeln. Und jetzt ist er einfach so gewachsen. Also der ist einfach in zwei Richtungen gewachsen. So verrückt. Und der ist einfach tausende von Jahren alt, so alt wie der Insel wurde uns erzählt. So verrückt. Guckt euch das mal an. Der liegt einfach. Aber der ist einfach so gewachsen dann. So verrückt. Okay, wir sind jetzt hier am Strand. Korallen. Wald. Und uns wurde erzählt, dass Schildkröten 8 Wochen brauchen, um zu schlüpfen. Und von Woche 7 bis zu Woche 8 entscheidet sich das Geschlecht anhand der Temperatur vom Sand, wo die verbuddelt sind. Wie verrückt ist das? Ich denke mal, das wusste niemand. Ich fand das voll krass, dass sich das erst in der letzten Woche entscheidet einfach. So, jetzt zurück auf dem Boot. Unsere Inseltour ist vorbei, war sehr, sehr schön. Vor allem, der hat so nicht so Unnötiges erzählt. Es war richtig spannend eigentlich, was er erzählt hat. Und jetzt fahren wir zurück und es gibt Mittagessen. Jetzt gibt's lecker Essen. Lori macht das hier professionell. Wow. Würde ich sagen, Vincent's Map ist ein bisschen zu voll. Vielleicht. Aber wir sitzen hier gerade beim Essen. Schöne Aussicht. Okay, Freunde. Hannes ist so ready. Ich bin auch ready. Jetzt geht's los. Wow. Okay, Freunde, ist jetzt fertig mit Schnorcheln. Es war so kalt, aber trotzdem sehr schön. Oh, wir haben halt Schildkröten gesehen. Und nichts irgendwie was richtig krasses, so wie Haie oder so. Aber es war trotzdem richtig schön. Jetzt gucken wir noch zu, wie die Fische gefüttert werden. So, und jetzt fahren wir auch schon wieder.
war auf jeden Fall richtig schön. Aber wir fahren halt wieder so 2,5 Stunden zurück, deswegen müssen wir jetzt schon wieder los, leider. So, wir sind jetzt wieder hier angekommen im Hafen. Ich habe die ganze Rückfahrt gepennt einfach, wow. Ich hoffe, ich kann diese Nacht schlafen. Ja, und ich habe keine Ahnung, ob wir jetzt irgendwas machen, wenn wir ankommen oder ob wir dann, keine Ahnung, ich weiß nicht, was wir jetzt machen. Guckt mal, im Sonnenaufgang hergekommen, im Sonnenuntergang gehen wir zurück. So schön war der Tag einfach, wow. Guck mal, wen ich gefunden habe. Sie ist so am Chillen hier auf der Bank, wow. Ich will mal mich zu ihr zu setzen, ich weiß nicht. Sieht so aus, als wäre sie so nicht in Kuschellaune. So Freunde, frisch geduscht, sitzen wir jetzt beim Abendessen. Der ist Sascha. Hey. Ich heiße Sascha. Ich heiße Sascha. Und, also gut. Er ist von Frankreich. Auf jeden Fall. Essen richtig geil, wir haben auch Garlic Bread, Knoblauchbrot einfach. Richtig lecker. Freunde, es gibt noch Apple Crumble zum Nachtisch. Wie geil ist das? Wow. So Freunde, Ende von Tag 2. Das ist jetzt 20 vor 12. Wir saßen bis gerade eben noch am Lagerfeuer. Richtig schön. So lange einfach nur geredet. Und mit unseren Lehrern. Auch so lieb, wow. Sind halt immer noch ein paar ins Bett gegangen. Und sei ich noch mit 2 anderen da. Richtig schön. Ja, und jetzt geht es schlafen. Morgen geht es dann zu so einer Getränkefabrik und ich glaube auch irgendwie Go-Kart fahren oder so. Vielleicht fahren wir auch einfach nur Catcar, ich weiß nicht. Guten Morgen, Freunde. Tag 3, hier sind unsere Brötchen oder Croissants oder was auch immer. Wir haben ein bisschen lange geschlafen, das heißt, wir haben jetzt noch eine Viertelstunde Zeit, um zu frühstücken. Hannes und Vincent chillen noch im Bett. Die machen gleich Speedrun mit dem Frühstücken. Aber ich will eigentlich nicht im Stress frühstücken. Ich guck mal, was ich jetzt hier so finde. So, Vincent, ich habe jetzt Frühstück, Hannes liegt noch im Bett und guckt sich das mal an. So schön, wow. Wir sitzen jetzt hier und warten, dass irgendjemand was mit uns macht. Guckt euch mal die beiden Kollegen an. Okay, auf geht's. Okay, Freunde, bist du unerwartet? Ah! Aber wir fahren jetzt Go-Kart. Da sind wir. Da vorne sind die anderen. Hey! Go-Kart ist jetzt vorbei, jetzt sind wir bei den Ziegen. Hallo. Die Kleinen sind so süß, ne? Oh, was ist hier los? Fighting. Fighting. Ich hab nichts, Kollege. Ich hab nichts mehr. Hallo. Guck mal. Die Kleinen haben alle so Pullis an einfach. Der Kollege ist nicht schlecht. Jetzt haben wir Mittagspause. Einfach Schnitzelbrötchen, wie krass. Wow. Wir haben jetzt alles gepackt. Ich habe die Brille und den Hut auf, weil ich wusste nicht wohin damit. Einfach auf den Kopf gezogen. Das ist Vincent, der hat seine Sachen schon im Bus gebracht. Der Bus steht da vorne. Ja, jetzt fahren wir halt dann noch zu der Getränkefabrik und dann geht's nach Hause. Wir sind jetzt angekommen bei der Getränkefabrik. Wir schauen uns das jetzt mal an. Sascha ist auch mit dabei. You wanna say something, Sascha? So gut, wow. Hier kann man Geschmäcker testen. Man drückt drauf und dann pustet das einfach. Verrückte Sache. Hier kann man so an einem Monitor sich alles angucken. Es hat sogar so 3D-Dings, also 360 Grad. Wow. Aber es ist nicht so krass, wie ich gedacht hätte. Da wird einfach nur Luft reingeblasen, dass das cool aussieht. Hier fahren dann die Sachen lang. Vermutlich sind das auch immer die gleichen. Wow.
Yeah. Thank you. Kind of within reach, so we can actually pour into them. About a month Is now. das tasting? Refreshingly Ist light. soweit? The raspberry and pomegranate to start. Can we drink it? Yeah. Thank you. Freunde, wir können uns jetzt hier ein Sixpack zusammenstellen. Das ist so cool. For free. Lori sagt es. Ich fange an Englisch zu reden, wow. Ich habe jetzt hier alles. So geil, wow. Jetzt gehen wir noch Souvenirs kaufen und dann geht's zurück. Wie lustig sieht das bitte aus? Überall stehen diese Flaschen. Ich liebe dich, Sven. Freunde, jetzt bin ich wieder zu Hause. Ich habe die Busfahrt komplett verpennt und Hannes Gastvater hat mich dann nach Hause gefahren. Das war jetzt auch das letzte Video, was ihr von mir sehen werdet, weil in 20 Tagen geht es wieder nach Hause. Das ist jetzt nochmal ein richtig schöner Ausflug mit der Schule, mit meinen Freunden. Die letzten Tage werden jetzt einfach noch ein bisschen genossen. Ein bisschen surfen gegangen, noch ein paar Leute verabschieden, die ein bisschen früher gehen. Und ich hoffe, es hat euch ein bisschen geholfen, die Videos, hier das Leben mitzubekommen, wie es so ist. Und vielleicht hat euch das ja auch bei eurer Entscheidung geholfen, ob ihr ein Auslandsjahr in Australien machen wollt oder nicht.